Viele Laubbäume verlieren im Herbst ihre Blätter. Mit dieser Strategie haben sie dann im Winter bessere Überlebenschancen. Wenn nämlich die Temperaturen bei uns unter 0 Grad sinken, gefriert der Boden. Dann können die Wurzeln der Bäume nur noch wenig Wasser aufnehmen und die Bäume müssen sich schützen, damit sie nicht austrocknen und sterben. Die Blätter trocknen den Baum aus und schwächen ihn, denn über kleine Spaltöffnungen an den Blättern verliert er sehr viel Wasser. Deshalb ist es für ihn besser, wenn er im Winter keine Blätter trägt. Anders ist es bei den Nadelbäumen. Die meisten Nadelbaumarten in der Schweiz sind immergrün. Dem sagt man so, weil sie das ganze Jahr über grün sind, also auch im Winter ihre Nadeln behalten. Über die Nadeln der Tanne verdunstet ebenfalls Wasser. Weil sie aber viel kleiner und dünner als Blätter sind, verdunstet nicht so viel. Zudem haben die Nadeln dicke Zellwände und sind umhüllt von einer Art Wachsschicht. Das macht sie winterfester als die Blätter von Laubbäumen, weil dank diesem Schutzmantel noch weniger Wasser verdunsten kann. Außerdem bilden Tannen in ihren Nadeln eine Art Frostschutzmittel. Dadurch gefriert das Wasser in ihren Zellen nicht und die Nadeln überstehen die Kälte unbeschadet. So können Tannen ihre Nadeln auch im Winter behalten und das ganze Jahr über grün sein. Immergrün halt.